Noch einmal hat, auf dem wir schon verzichtet, der Sommer seine Kraft zurückgewonnen. Er strahlt zu kürzenden Tage wie verdichtet, er prahlt mit glühenden, wolkenlosen Sonnen. So mag ein Mensch am Ende seines Strebens, da er enttäuscht sich schon zurückgezogen, noch einmal plötzlich sich vertrauen den Wogen, wagen im Sprung die Reste seines Lebens. Ob er an eine Liebe sich verschwende, ob er zu seinem späten Werk sich rüste, in seiner Taten klingt, in seiner Lüste, herbstklar und tief, sein Wissen um das Ende. Untertitelung des ZDF, 2020 Vielen Dank.